Thomas, Florian, Sie beide sind LKW-Fahrer. Ja. Erzählen Sie uns doch mal etwas über Ihren Beruf. Als LKW-Fahrer hat man's ja nicht immer leicht, oder? Das kommt drauf an, wo man arbeitet, ja. Inwiefern? Also normalerweise macht man ja als LKW-Fahrer schon so einiges mit. Immer pressiert's. Ja, pressiert immer. Man steht ewig lang im Stau. Ewig im Stau. Und die Leute auf der Straße, die sind immer total genervt und im Stress. Total im Stress. Zumindest war das früher so, bevor ich hier gearbeitet habe. Ah, Sie haben die Firma gewechselt? Ja, und seitdem wir hier arbeiten, also der Flo und ich, seitdem hat sich alles komplett geändert. Die Leute, zu denen wir kommen, sind immer total happy. Ja? Die würden uns am liebsten gar nicht mehr weglassen. Die lassen uns nimmer weg. Ja, die winken uns zu auf der Straße, die lächeln uns an, wenn sie uns sehen. Das ist irre. Das ist ja unglaublich. Woran liegt das? Keine Ahnung, ich glaube, dass die Menschen, die in diesem Landstrich hier leben, einfach von Haus aus freundlicher sind. Wir haben das letzte Mal eine Situation gehabt, auf der Bundesstraße war ein Riesenstau, und dann haben die Leute auf einmal extra für uns eine Rettungsgasse gebildet. Eine Rettungsgasse? Eine Rettungsgasse für einen LKW? Das ist ja unglaublich. Tja, unglaublich. Das muss an der Mentalität der Menschen hier liegen. Die Mentalität der Menschen hier. Und wenn ihr jetzt wollt, dann nehmen wir euch mit auf unsere Runde. Ja. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.